Der Wein war ein Gedicht Kartoffelschälen, Möhrenschaben, derweil sich schon am Weißen laben Fisch beträufeln und gelassen, den Roten abseits atmen lassen Tomaten vierteln, Schoten waschen, na gut, noch mal vom Weißen naschen Fischbett machen, Ofen wärmen, vom Bouquet des Roten schwärmen Fisch ins Bett, Bett ins Rohr, schmeckt der Weiße nach wie vor? Durchaus, Chapeau! War auch nicht billig, der Rote riecht extrem vanillig Geiter Zwang, Quatsch zweiter Gang Weißer bist ein guter Fang Wünschen haschen, Hühnchen waschen Wird der Schuh, der Rote paschen? Muschig kosten Junge, Junge, der liegt ewig auf der Zunge Tut mir leid, tut mir leid Dagegen ist der Weiße zweiter Huhn muss raten, äh, braten Oh, äh, Fisch vergessen Ach, kommt mal vor Kann nix machen, äh, muss zum Müll Herr Rote macht mich lall und lüll Dummes Huhn bis morgen dann Heule ich keine Hand mehr an Dein Füll, dein Füll, dein zartes Fleisch Wo fahr da noch die Flasche gleich? Versteck ich nicht, ich finde dich Heule koch ich nicht, heule trinke ich dich Da bist du ja mein roter Bruder Daddy Duda, Daddy Duda